Nö, das weiß ich schon länger. Das ist ja F6 drücken und dann hast du ein Menü, wo kannst du die Viecher auswählen. Hab ich nicht gewusst. Okay. Was? F6 und dann kannst du einfach so. Ja, du nicht, ich kann nur der Admin, zum Glück. Also zum Beispiel spawn ich dir jetzt ein Huhn. So, jetzt bin ich da. Jetzt könnt ihr so Geschichten machen. Achtung! Hast du den Bart geschnitten? Ich? Jö. Wow, jetzt hat gerade der Wurm gefressen. Schau mal, wie herzig. Oh. Wer hat jetzt Wurm. da natürlich gerade Wie verschossen? Wurm. Also, dein Geschenk. Bist du bereit? Ja. Wieso kommt sie auf mich? Verdammt! Ihr seid Lustige! Du kannst drei, weil ich habe nur zwei Schüsse. Drei willst du? Nein, wart, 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 wart. Können wir jetzt also. Ja, also bist du ein geiler Sieg, kommen wieder auf mich! Puh, ich habe gar. Nein. Ja, sorry, ich mich müssen wehren. Aber geschrauen haben sie nicht. Nein. Wir müssen ein bisschen länger leben lassen. Soll ich mal 10 machen? Die leben nur. Vielleicht muss ich zuerst warten, ich habe Munition. Ist gut. Hoi Kukinator von und zu Milk, wir sind gerade im Starlink eine schöne Frau am Meine Spawn. Freundin. Also es gibt Meine Scream, Screamer gibt's noch in Feral-Version oder Radiated-Version. Oh, aber warte, wenn wir ein bisschen weg von unserer Basis. Ich gehe mal da hoch und schaue da oben, von da oben zu. Hey, wirst du nicht auf mich schiessen, bitteschön? Gut, Feral ist So, also wahrscheinlich jetzt easy. darfst du. Also Radiated. Nein, ist jetzt Feral. Das heisst, sie rennt einfach. Ja, aber die halten ja nichts aus, die ist ja so schnell down. Ja gut, dann kannst du die Radiated nehmen, die setzt sich ja heilen. Aber ich glaube, die haben allgemein nicht so viele Hitpoints. Wenn wir die noch testen. Jawohl! Das war aber, Nein! Okay, ja, ein bisschen also, einfach das ist gewesen. ja easy. Ah, schau, die andere winkt noch. Siehst du? Die ist noch am Winken. Hallo, ich lebe noch ein bisschen. Jetzt bin ich weg. So, also, so viel zum Frauenspaß. So, Wenn schon keine Girls da vorne sind, dann haben wir sie direkt vor der Basis. Gut. Also, wie ist der Plan? Ich bin im Fall da so Spikes am machen. Ich rühre euch die jetzt da mal ab, dass ihr die könnt setzen. Super. Und dann Oh, 36. Ui, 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 ui. Ja, brauchst du Okay, mehr? warte, Viel darf ich noch mehr. etwas sagen? Nur schnell. Weil ich Nein. habe morgen wirklich ganz üblen Tag. Das sagst du jedes Mal. Nein, wirklich, es ist November. Ja, mir hören zu viele Leute zu. Nein, wirklich, Sag's allen. Sag's allen. Ja, sag's. Es ist Los, echt raus damit. nicht so gut. Also, was heisst das? Du willst nicht spielen? Doch, ich spiele. Bis genau Punkt 12 Uhr. Egal, was für Zeit Das das sagst ist. du auch jedes Mal. Ja, ich weiß, aber das Mal höre ich um Punkt 12 Uhr auf Spielen. Oh yeah, das funktioniert Kennt ihr im Fall, den? Tutti. Wow. Aber ich bin verreckt. Okay. Ah, hast du es ausprobiert? Verdammt, ich hätte Ah, das du, müssen filmen. ja, aber das sollte im Fall wirklich gehen. Scheiße. Also, Also du bist runtergefallen, aber gleich gestorben. Und du bist, Ja, wir haben das aber ein bisschen grösser gemacht rundum. Ich Vielleicht weiß nicht müssen genau, wir wo es du grösser machen. runtergefallen bist. Hat es noch Heuballen? Ja, ich weiss komm, wir nicht. haben eigentlich Wichtiges zu tun, oder? Eigentlich schon. Als die Keller runterkommen und sterben. Nein, ich bin in ein Reparaturkit am Holen, aber ich kann ja euch das Holz noch da lassen. Hat Dann das könnt ihr Team nicht so ausgesehen, das Reparatur. mit dem Holz noch, warte, da hat es noch einmal 14 und wie viel habe ich? 3000 Holz. Da, macht damit, was ihr wollt. Ich hole mir mal schnell ein Reparaturkit. Gut, können wir aufwerten Bestimmt dann. Kante verwünscht. Ah, okay. Ja, also ich kumpe jetzt nicht noch einmal von zuoberst oben runter. Ja, ich glaube auch, dass er die Kante verrutscht hat. Aber genau, wir haben 6 Herren da. Ich tue im Fall jetzt da. Wenn ich es jetzt mache, dann Also. geht's. Yep, Was okay. ist mein Job? Soll ich Messbecher suchen? Ich habe die letzten drei Folgen, glaube ich, nichts anderes gemacht. Ja, kannst du machen. Eigentlich lange, wenn der Game Rock Oder? Holz macht und ich mache Eisen. Ja, versuch dein Glück. Ich hole Messbecher. Was habe ich? Ich habe ein bisschen die Orientierung verloren. Dort sind wir schon gewesen. Ich gehe einfach mal in die Richtung. Warte, ich muss mich jetzt da auch, Das ich Essen muss mich haben wir, da, weißt du, einfach. So. Muss mich auch neu orientieren. Wo haben wir die leeren Gläser? Ah, da. Ich darf gehen looten, die anderen bauen Zeug her. Ich mach das lieber. Wo haben wir Moon da? Profis am Werk, genau. Du siehst das richtig, lieber Kukinato. Darum heisst es ja auch, einmal mit Profis unterwegs. Stein und Sand ist da. Rohstoff da wird es wahrscheinlich solche haben. Was suchst du genau? Dann kann ich dir helfen. Nägel. Wo muss ich Nägel tun? Wo muss ich Nägel allgemein. Allgemein? Eisen, Lehm, wo haben wir es allgemein? Allgemein da. Also Nägel kommen da, Knochen kommen da, das verrottete Fleisch und das Fett. Du kannst sonst auch einfach oben alles schnell abladen machen und dann können wir sie nach einsortieren. Sonst bist du da Sogar, wieder ah, gut, die Stunden Nacht haben wir aber keine Zeit. Wo? Aber mal nach dem. Aber Also, wir- ist langsam, oder? Sie kann etwa 5 Minuten, nachher ist fertig. Es kommen, glaube ich, drei Wellen und dann ist es fertig. Ja, genau. Dann hast du nachher noch Zeit. Ja, ich muss da mal schnell ein paar Sachen reparieren. So, dann kann ich das auch wieder retour geben. Ui, mein Aim, hey, ist ja tragisch. Hey, hey, hey. Zum Glück sieht das niemand. Nein, zum Glück sieht das wirklich niemand. Benzin, Fahrzeug, Rohstoff, Faser, Dingsbums sind im Rohstoff. So. Was brauchst du, Faser? Ich habe mir jetzt gedacht, da noch ein paar Heuballen gemacht. Ach so, habe ich Wo auch. kommen- Super, wir haben es wieder super abgesprochen. Ja, du auch. Ach du. Ich bin jetzt schon am Setzen da. Aber ich habe unsere beste Pickaxe dabei, die wir haben. Aber schon gleich. Ich bin nicht Leute, noch 2 Tage. Noch 2 Tage. Noch 2 Tage. Was, noch 2 Tage? Was ist in 2 Tagen? In 12 Stunden ist im Fall da Hordennacht. Also von dem her gesehen. Was, 2 Tage? Wow, was macht ihr da? Wir machen gar nichts. Du. Ich komme wieder rauf. Wenn ich durch das Loch komme. So. Aber spring jetzt nochmal runter. Soll ich jetzt nochmal runtergumpen? Ja, da können wir schon zwei Striche machen. Also das zählt nicht. Das hat jetzt irgendwie Dein noch. Bein ist gebrochen Ach mit so. einer Schiene. Also es nützt im Fall nichts. Es nützt echt nichts. Hoffentlich haben wir noch Schienen. Ja, zum Glück. Ey. Okay, komm, das Fett wollte ich jetzt auch gerade da lassen. Wo hast du das Fett drin? Das ist, glaube ich, mit der Futterkiste. Futter, Futter, Futter. Bauteile abgetragen. Ah, eigentlich hasse ich das Game. Ja, das hast du schon manchmal gesagt. In 2 Tagen sollte der Herbstsale auf Steam anfangen. Ah, sicher? Okay. Hey, wieso haben wir Kürbis? Seit wann haben wir Kürbis? Das habe ich ja noch gar nie gesehen. Kommt das verrottete Fleisch auch da drin? Nein, kommt nicht da drin. Nein, das Hast du das- kommt zu der Rohstoff. Verrottetes Fleisch ist Rohstoff. Ja, ich habe das dort mit dem Nitrat rein da, zum die lustigen. Und wir bräuchten Ah, Lehm. okay. Da könnten wir noch ein paar neue Futtertröge machen. Und wo ist Gardening-Kiste? Also weißt du, wo kann ich jetzt meine Sämli hinrühren? Das kannst du mal im Baumaterial rein tun. Dort habe ich die Samensammlung drin. Ganz unten. Okay. Gut. Sehr schön. Also, dann kann ich ja jetzt wieder rauf. Nein, ich könnte noch ein paar Steine loswerden. Die brauche ich gerade nicht. Aber nicht so viel. Eisen, Lehm. Ah, Sandstein da. Ja, Stein haben wir mehr als genug. Hä? Was, Kara, du könntest eigentlich. Du hast ja den Skill zum Herzinfarkt. Zementmixer und so Sachen zu machen. Ja, das stimmt sogar. Wenn du das nächste Mal mit der Basis bist, dann könntest du vielleicht noch ein paar schmieden und ein paar Zementmixer machen. Bitte behalte deine Samen bei dir. Bitte behalte deine Samen bei mir. Hey, Wo er meine recht hat, Samen hat er können recht. nichts mehr anrichten im Fall Kukinator. Die sind im Fall schon aufgebraucht. 2 Tage fängt der Herbstsale an. Also Kukinator, ich nehme an, du bangst auf den Herbstsale, das heisst, du wirst dir irgendetwas kaufen. Ich bin eigentlich nur scharf auf Tropico 6 oder Transport Fever 2. Alles andere ist momentan nicht so auf meiner Prioritätenliste. Judy, wenn ich das übrigens richtig gesehen, du hast Destiny 2 gespielt. Nein, Nicht? nicht, dass ich wüsste. Ich habe im Fall ein Velo gefunden. Hey, das ist meins! Das ist meins! Das Velo ist meine! Wo ist es? Wo ist es? Wo ist das es? Velo? Hey, der wieder gierig. Ich habe im Heisst, Fall echt du bist ein Velo gefunden. Ja, das ist meins! Wo bist du? Ja, dort ist meins. Dort bin ich verreckt vorhin. Oh nein, das stimmt gar nicht, ich bin hier verreckt. Wow, Velo ist schon mal geil, das nehmen wir jetzt gerade mit. Ja, nimm's mit, das ist gut. Brauchen wir noch mehr Holz? Ja. Natürlich. Aber jetzt muss ich dort hinter. Ja, ich sehe das Chaos nicht da hinten fahren mit dem Velo. Weißt du, was wir auch noch mehr brauchen? Eisen. Und weißt du, was wir auch noch mehr brauchen? Lehm. Lehm? Ja, weißt du, was wir auch noch mehr brauchen? Zombies. Ja, Zombies haben wir eigentlich genügend. Scheiße, jetzt bin ich mit meinem gebrochenen Bein unterwegs. Jetzt bin ich auch langsam. Das hat 26 einfach- Minuten lang. Kein Spiel, sondern ein paar DLCs willst du holen, lieber Okay, Kukinator. All right, das ist gut. Ich nehme an, gut, was für DLCs würde mich interessieren? Eigentlich gerade momentan kein. Gehst du da rein, Skarasnik? Ja, habe ich vor. Hast du ein paar Steine im Inventar? Ja? Kannst du zwei droppen? Das muss ich sagen. Weiß nicht, wo bist Da, wo der Baum umgekehrt ist. Ah, da. du? Ah, da. Okay, ja, kann ich. Oder ein paar fünf. Fünf, da, nehmen wir die. Ah, das tut. Ich kann nicht hier rum, so weit mit den Steinen. Merci. Gehst du Sehr schnell zurück in die Basis? Nein, ich mache jetzt da schnell das Zombie fertig. Welches irgend- Zombie? Das, was da jetzt so sich durch die Türen schlägt, das da. Ich habe gemeint, es sei meine Aufgabe. Und was ist, wenn ich will? Also, komm. Ah, So, also. Ich habe den Fall nicht gesehen mit dem Speer reinschlagen, aber hast du heldenhaft gemacht. Du hast nicht gesehen, wie ich reingeschlagen habe? Nein. Ah, warte schnell, das ist mein Velo. Bevor das jemand- Warte, aber der. Warte! Oh, Nimm's bitte. So. Wo bist du? Da, was schießt. Da, was tönt. Warte, ich tue schnell dein Velo mit, wenn du es schon mit zurücknimmst. Du nicht. Oder tu schnell da die Hauslaute und nachher nimm ich das mit dem Velo zurück. Der Speer ist irgendwie nicht so meins. Ich muss mit dem kühlen. Will alle DLC von Sims 3 holen. Ah, und alle DLC von Ui. Total War Rome 2. Ah, ja, gut, das wird sich für mich auch lohnen. Total War DLCs, das stimmt. Aber ich habe es schon ewig nicht mehr gespielt. Also von dem Hey, her 23 Repair Kits. Das ist ja geil. 23, was? 23 Repair Kits in dieser Kiste hinten. Repair Kit? Ja, scheiße, 23. Das ist ja ganz geil. Da kannst du mir ja gerade eins geben, dann könnte ich da meinen Speer reparieren. Kannst du drei haben, willst Kannst du mir auch vier geben? Warte, ich komme mal schnell raus und schauen. Hallo, da bin ich. Du siehst einfach so komisch aus mit dieser Maske auf dem Kopf. Du bist mir nicht geheuer so. Echt, du bist mir nicht geheuer. Die andere Kappe gefällt mir also besser, wenn du die anhast. Du? Ja, weiss, die ist dort in der Kiste und die bleibt dort. Judy. Also, das ist die, die ich gerade verkauft habe, oder? Nein, ja, ich weiss, du hast es gescrapped. Ich schicke dir ein Zombie runter. Ah, du bist schon da oben. Nein, ich schicke dir es runter. So, aber du bist wahrscheinlich gar nicht dort, was ist. Hast du nicht wollen Holz fällen? Habe ich doch gemacht. Brauchst du noch mehr? Ah, ja. Für was? Für was brauchst du noch mehr Holz? Sag. Damit du eine sichere Nacht vor dir hast. Eine sichere Nacht haben wir sowieso, komm. Das ist ja nichts, das ist ja alles leer. Famous Last Words, hä? Da hat's nichts, da gibt's nichts. Nein. Hast du da gelootet? Okay. Weg! Das da vergiss ich schon immer. Du Was? bist doch der, der Waffen braucht. Komm mal schnell, Skarasnik. Ich wollte dir Ufe etwas oder runter? zeigen. Ufe, ufe. Da, schau, wo bist du? Da. Da Keine bin Ahnung, ich. Wo bist du? Ja. Da. Schau, da, auf dem Tisch hat's en masse Munition. Da Pistolenmunition. Ja, da, egal. Auch Pistolenmunition ist Munition. Das stimmt. Kann ich nachher die Kappe wegnehmen und nachher der Sprengstoff rausnehmen? Wie heisst Schiesspulver, Schwarzpulver rausnehmen? Nachher so rote Dinge machen aus Papier und nachher eine Kugel rein tun und dann habe ich Munition. Ja, ist gut. Ich finde das geil. Warte, hast du das Velo jetzt mitgenommen? Jetzt weißt du nicht mehr, wo das Velo ist, wette? Ich habe das Velo bei mir. Nein, stimmt doch nicht. Mal, sicher. Ist da ja bei dir, wo ist es? Da. Schau, ich zeig dir's. Siehst du es? Nein, Warte, warte, warte. Doch, ich sehe es. Das noch herlegen, dann kann ich nämlich etwas drauf tun. Merci. So, also. Jetzt warte doch schnell, dann kann ich doch einladen, oder nicht? Nein, Oh, ich nein. habe ein Rotpunktvisier, das ist mir noch gar nicht aufgefallen, das Ah, stimmt. ja, ich sehe es auch gerade. Wow, krass. Ah, ich wollte noch warten mit neuen Games holen, ja. Kannst du nicht Ein paar schnell- Games, kannst du die ich absteigen? noch nicht gezockt habe. Zum Beispiel Kannst- 7 Days. Wehe, du nimmst mir jetzt mein Velo weg. Nein, hat das kein Inventar? Nein, hat's nicht. Das Mal ist hat's, aber nur der Besitzer kann darauf zugreifen. Ah, dann. Was, ich kann darauf zugreifen? Und Ja. Inventar. Hey, hau doch ab, Mann, du Sack! Hey, komm doch hin, du Dieb! I want to ride my bicycle, I want to ride my bike. Mensch, ey, da geht im Fall gerade etwas, ich sag dir's. Hör auf Wo singen, ist das gibt unsere Base? Urheberrechtsverletzung. Ja, das stimmt. Und zwar, Ja, ist aber so, ich habe im Fall ein recht Hast du böses einen Strike Mail bekommen? bekommen von YouTube. Wegen? Weil ich gestern in einem Stream im Tommy Vercetti sein neues Album voneinander genommen habe und laufen lassen habe zwischendurch. Und jetzt sind meine Videos gesperrt worden in ganz Deutschland, Schweiz und Österreich. Also nur das eine. Alle anderen sind egal. Aber für all die, die es noch nicht kennen, Tommy Vercetti, das neue Album ist absoluter Hammer. Ich muss gerade ganz, ganz schnell etwas bringen von ihm. Warte schnell, ich muss es nur finden. Wo habe ich es jetzt? Wo habe ich es jetzt? Ah, Aber schreib doch ihm und sagst, du hast das Ding sogar gerühmt, ob er nicht den Strike kann wegnehmen. Ja, das habe ich eben auch schon gedacht. Ist es das? Eigentlich müsste er Nein, das etwas ist nicht. zahlen für die Scheisse, Werbung, wo oder du machst. ist denn jetzt? Nein, ich finde es nicht. So ein Mist. Das ist immer das Gleiche. Wenn ich am Streamen bin, finde ich das Zeugs nie. Und wenn ich nicht am Streamen bin, dann finde ich es. Roga spielt 7 Days to Die. Und ihr mehr, das ist es nicht. Gestern habe ich es 100'000 Mal gebraucht und heute finde ich es wieder mal nicht mehr. Was läuft? Das kann doch nicht sein. Da müsste es sein, da, das. Wir haben jetzt das natürlich nicht gehört, liebes Karasnik und liebe Judy, aber der Tommy Vercetti fängt eben im Album an mit dem Spruch: „Weißt du, was du machst?“ Und dann sagt der Tommy Vercetti zu sich selber: „Keine Ahnung.“ Und ich finde das so ein geiler Spruch. Und jetzt nimmt es mich wieder Wunder, ob ich wegen dem Skit auch wieder eine Urheberrechtsverletzung Was hast du von Twitch bekommen oder von YouTube? Von YouTube. Irgendwo kommt das Zombie her. Wo? Wo bist du denn, du blödes Zombie? Ah, aber weißt du, es gibt Leute, die sind schon ein bisschen blöd. Redest du von YouTube oder von diesen Zombies, die da oben siechen? Kannst du das auswählen? Eigentlich habe ich mehr gemeint, aber ist okay. Mich? Mich. Aha, okay. Ich würde mich nie getrauen, dich als blöd darzustellen. Das nenne ich doch ein gutes Wort. Yeah! Vielleicht ein bisschen unbeholfen. Fast schlimmer, gell? Fast schlimmer. Ist super. Du bist, weißt du, wenn ich nicht wüsste, dass du ein Sozi wärst, dann würde ich sagen, das sagst du sicher deinem Klientel manchmal auch, aber die checken es nicht. Unbeholfen? Nein, das sage ich blöd. Ah, dort kommt das Zombie, jetzt habe ich es gesehen. Ein Hast du nicht gehört? Man muss adressatengerecht reden. Ja, genau. Unbeholfen, versteht ja niemand. In der Sprache der Leute, wie sie reden, genau. So. Gut. Judy, brauchst du eigentlich immer noch Holz? Judy hat abgehängt. Dem hat es abgelöscht. Der Hä? Gehört Sozi und jetzt ist er gerannt. Weißt du, was Grennen heisst? Grennen. Ich weiss es. Heulen. Heulen, ja, wie ein Wolf. Au! Aber wieso, sag noch einmal, wieso brauchen wir eigentlich so viel Holz? Weil eigentlich bräuchten wir doch geschmiedetes Eisen. Weil das Karotte wird jetzt 10 Schmieden bauen und die brauchen alle Holz zum Führen. Also ich kann voll schnell helfen holzen. Macht mir nichts aus. Ja, also ich bin eben eher der Meinung, dass ich da mal den Gartenhag oder der Maschendrahtzaun da voneinander nehme. Hast du im Keller echt noch gebaut, Judy? Ja. Ah, geil. Ja, es sieht im Fall unten mega renoviert aus. Hey, echt, wir haben das edelste Holz genommen, wo sehr es schön. gibt. Irgendein Urwaldbaum, gell? Natürlich. Ja, natürlich. Natürlich. Extra für dich. Nur das Beste vom Besten. Cool. Und der Liegestuhl steht auch schon dort. Nein. Den Liegestuhl musst du selber machen. Also etwas darfst du auch noch selber machen, liebes Garasnik. Du kannst nicht immer alles auf den Judy abschieben. Okay. Da sind wir schon drinnen gewesen, hä? Wo bist denn du? Du bist mit meinem Velo davon, hä? Sehe ich das richtig? Ich gang mal da rein. Hey, Da hat sicher auch Holz. ich schieße auch noch schlecht heute. Das ist ja unglaublich. Nehmen wir, glaub ich, das Kann Speer. man die nicht einfach wegnehmen? Da wäre cool. Haben wir das Haus da schon gelootet? Sieht so aus. Und da liegt aber gleich einer am Boden. Hallo? Habe ich keine Pfeile mehr oder was? Mal, ich habe ja noch 113. Wieso? Ah. Ich treffe einfach nicht richtig. Hat's Aber gut Glück gehabt? In Rücken treffe ich. Das ist gut. Ah, auch nicht immer. Oh, jetzt kommt mir gerade in den Sinn, ich muss dann euch noch ein Ohrenringli machen. Oh ja, das ist geil. Das Pinkix? Ja, wenn du unbedingt das Pinkix willst haben. Ah, du kommst auch noch. Okay. Kannst du das? Ah, warte, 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 warte. Und du meinst das Ohrenpiercing? Ja, das